letztendlich alles zusammenbringen und dafür ist die Leistungsdichte in der stärksten GT3-Serie der Welt ganz, ganz. Ich glaube, der Zuspruch, den wir durch Siege, durch Deutschland zeigt, dass da die richtige Bahn steht. Wir kommen so langsam in Richtung Südkurve. Dort werden die Autos entsprechend aufgestellt und dann nacheinander. Heinrich, einer der DTM-Debütanten in diesem Jahr, der wird Startplatz 5 einnehmen, teilt sich diese Reihe mit Thierry Vermeulen, der beste Ferrari der Freiracing-Mannschaft. Frank, da hatten wir das Thierry Vermeulen neu, das Team war neu, das Auto war neu, die haben auch tief überlebt mit dem Ferrari. Aber die Emil Frey-Truppe, das muss man ganz klar sagen, Punkte eingefahren, die IG Pitstop Challenge klar gewonnen und ich glaube auch nochmal einen gesonderten Applaus wert, weil der Druck, Olaf Manka hat das gestern Abend SNR kurz nochmal erwähnt, der Druck, wenn dann die Autos angeflogen kommen, wenn die Mechaniker abliefern müssen, ist nicht zu unterschätzen. Schlüpfen Kevin van der Leer, Maro Engel natürlich auch, weiß das letzte Rennen dieser Saison, die sicherlich nicht für die Mamba nicht so alles so ganz perfekt lief, aber perfekt ist genau das Stichwort. Da haben wir nämlich jemanden, der steht bei Tobi Schiemann und das ist der frisch gebackene Meister, ein Rennen muss er noch fahren. Thomas Breining, bitte sehr. Ein Rennen muss er noch fahren, aber schau mal hier hoch auf die Südtribüne, liebe Fans, hallo da oben, geht's euch gut? Der DTM Champion 2023 Thomas. Was für eine geile Kulisse, oder? Ja, mega. Vielen Dank fürs Kommen. Ich hoffe, wir können ein gutes Entertainment bieten jetzt im Rennen. Und wir machen es spannend bis zum Schluss. Ihr macht spannend bis zum Schluss, die Meisterschaft ist entschieden, aber du hast trotzdem bewiesen, dass du trotzdem direkt alles klar machen willst mit deiner Pole Position, dass du extrem schnell bist. Ja, nimm uns mal mit in deine Gefühlswelt. Hast du jetzt schon langsam realisiert, dass der Titel in deiner Tasche ist? Ja, ich glaube schon. Also, das fühlt sich natürlich sehr gut an, aber... Ja, let's go! Ja, da geht die Hände hoch. Ja, das schwingt. Aber dann bleibt es irgendwo stecken. Ja, das kann Kevin das Gas rausgenommen, das müssen wir nochmal probieren. Also, den Fußballstadion ist so ein Viertel müssen, ne? Läuft perfekt. Jetzt geht's auf die Haupttribüne. Ihr seht es von oben, die bestätigten Scheiben von der Schwache. Jetzt kommt es Richtung Haupttribüne. Guck mal. Haupttribüne. Aufpassen, gut rein. Jetzt kommt der Arm hoch und da. Und jetzt gleich die Sachskurve, die muss dann übernehmen in 3, 2, 1, Sachskurve, bitteschön. Jawohl! Wasser, genau so sieht's aus. Sehr schön. Ich glaube, wir haben einfach die geilsten DTM-Fans hier an diesem Wochenende in Hockenheim. Wir verleiten uns vor euch, liebe Fans, und das wollen wir am besten. Es ist angerichtet und jetzt werden auch die Motoren angelassen. Liebe Fans, das ist der Sound der DTM 6, 8 und 10 Zylinder 2023. Einmal mal vielleicht diese Gänsehaut, diesen Moment genießen. Start und Ziel kehrt, zumindest für den Moment. Schon in Zweierreihen unterwegs, Patrick. Alle in ihren Startpositionen und dann wird das Feld in Kürze auf die letzte Reise geschickt, auf die 60 Minuten plus die eine Runde mit Performance-Boxes noch und alles, was die DTM so ausmacht in diesem Jahr. Noch zweimal rechts herum und dann ist feuerfrei angesagt, Finale. Das Führungsfahrzeug der Cupra noch mit den eingeschalteten Blinklichtern noch an der Spitze, aber die Pole Position entscheidet über die Die
Meute zum ersten Mal hier im Renntempo bei euch vorbei. Preining, Bortolotti, Sheldon van der Linde mit Platz gut gemacht gegen Lukas Stolz. Dann Laurin Heinrich auf 5 Vermeulen, Engel. Das die Reihenfolge, die hier reingebracht ist. Die Mauer auch am Heck des Mantai Porsche in Grün. Der grüne Renault gab es da schon eine erste Berührung. Laurin definitiv zu sehen. Seinem Schubert BMW jetzt noch abfeuern wird. Wir sind gespannt. Safety Car Restart, Lichter sind aus. Thomas Preining guckt kurz in den Spiegel und sieht, wie hinter ihm die Beute lauert. Wann entscheidet sich Preining wieder zu beschleunigen? Er darf das im Prinzip bestimmen. Überholt werden allerdings darf man dann erst bei Start und Ziel wieder. Preining, Bortolotti, Van der Linde, Heinrich Stolz, Engel, Kelvin Van der Linde und los geht die wilde Fahrt wieder. Ja, und da hinten natürlich auch noch einige, die auch nach vorne kommen. Sind nochmal zurück. Ja, und dahinter Marco Wieland, der ja heute schon gezeigt hat, mehrfach, dass er on fire ist, hat es wieder den Anschluss herstellen können. Dahinter dann Ayatollah Uwe, gefolgt vom Vizemeister des letzten Jahres, Lukas Auer, und dann haben wir Jetzt muss man aufpassen, Kelvin Van der Linde, dass der nicht hier verliert, kommt aber nicht vorbei an Lukas Stolz. Das ist Seite an Seite im Duell durch die Boxengasse zwischen dem Mercedes und dem Audi. Während die Kamera auf Holzen bleibt, fahren die hier Seite an Seite aus der Boxengasse raus. Das gab eine Berührung und Van der Linde scheint sich vorbei an Lukas Stolz geschoben zu haben oder sogar ein bisschen durchrandaliert zu haben, nachdem das hier Seite an Seite durch die Boxengasse ging. Nachdem die Mamba beißt zum Finale nochmal und das recht ordentlich. Kann Lukas Stolz, jawohl, der kann Seite an Seite mit Laurin Heinrich da ebenfalls vorbei. Der kann leichter Treffer. Stolz, der strauchelt Heinrich wieder vorbei.
Motodrom hinein. Ja, keinen Fehler mehr machen. Eine Runde noch. Du hast ganz schön große Waschlappen zu Hause, würde ich mal behaupten. Maro Engel hat sich das Problem, das er im Funk angekündigt hat, scheinbar ein bisschen in Luft aufgelöst. Zumindest kann er die Sekunde Abstand zu René Rast für den Moment halten und die Spitze. Wenn René Rast auf 3 und Schäden von Linde auf 4 ins Ziel kommen würden. Aber hier kommt erstmal der Meister ins Motodrom. Thomas Breinitz, verfolgt von Mirko Bortolotti. Beide nahezu ohne Fehler. Nur der eine Kitzelkerl in der vorletzten Runde. Wamba hat auch noch die Position an Wanderlinde verloren. Aber du sagst, hier kommt über die Start- und Zielgerade. Aus den Taschen, wir sind dabei. Die Start- und Zielgerade dann nochmal in Richtung Salzburg über. Ah, wow, hilf mal ein Dad schreiben. Was ein Scheißfehler. Wenn man Dad sagt, was ein Scheißfehler.